Mein Führer, das deutsche Volk gelobt Ihnen in unerschütterlicher Treue in diesem Kante hinter Ihnen zu stehen und komm mal was kommen mag, die deutsche Ehre, die deutsche gleiche Berechtigung und den Frieden Europas zu verteidigen. Der Führer hat das Wort. Ich bin aus Euch selbst herausgewachsen, mit einem selbst unter Euch gestanden. Ich bin in viereinhalb Jahren Krieg wieder mit den Unterhäuschen gewesen und habe gestanden durch Fleiß und lasst lernen. Der Führer hat das deutsche Volk in dieser Bewegung meinen Namen drängt. EIN! Und das Schönste ist es für mich, der weiß, dass dieses wunderbare Regiment... Hallo? Hallo? Czy nas... Słyszycie? To nasz moskowski komunikat. Heute, die deutschen Aussagen gebracht werden in Warschau. Ein Wortes begrüßt. Wir geben den Polen zu der Polen kämparen auf dem Lübben und den ganzen Spielen, wo es noch einstehen. Aber Polen nicht. Nichts, wird Polen nicht. Wir haben...